Servus, grüß dich. Ja, ihr habt es gesehen bei da oben. Wunderbar da oben, sehr schön. Ich wollte eigentlich da oben schlafen. In dem Gebiet war ich schon mal, muss ich dazu sagen. Ich war in der Höhle schon mal, vor über einem Jahr. Ich weiß nicht, ob sich der eine oder andere noch erinnert daran, da habe ich bei Facebook was postet mal drüber. Und ich glaube, ich habe sogar mal ein Video gemacht darin. Und von dem her habe ich gewusst, da ist eine Höhle. Es hat jetzt den Hintergrund, warum ich abgestiegen bin in die Höhle. Weil, wie gesagt, ich wollte weiter oben schlafen, aber der Wetterbericht verheißt nichts Gutes. Er hat Sturm vorhergesagt und Regen, und von dem her haben wir entschlossen, na, wenn die Höhle schon da in der Nähe ist, steige ich ab und machen wir es dort gemütlich. Man sieht sogar noch, das Holz ist alles von mir damals noch. Das ist meine Handschrift und das ist ein gutes Zeichen dafür, dass wenig Menschen da sind oder bis gar keine. Das ist natürlich top. Und von dem her machen wir es da schön gemütlicher drin halt. Und ja, fangen wir mal an, bauen wir jetzt ein bisschen auf. Da wünsche ich euch viel Spaß dabei. Jetzt noch schnell ein paar Worte für unsere Anfänger. Wenn ihr sich in Höhlen betritt, ist wichtig, dass schaut, ob da Höhlenbewohnerinnen sind. Das ist in Deutschland jetzt nicht so relevant. Da wird höchstens ein Dachs drin wohnen, ein Fuchs oder so in die Richtung. Aber es gibt Höhlen im Ausland, in Amerika zum Beispiel, wo Bergpumas wohnen, in solchen Höhlen, die sollte man auf keinen Fall betreten. Wenn man sich in Gebiete unterwegs ist, sollte man mal die Höhle von außen ein bisschen inspizieren und dann vielleicht einmal Steine schmeißen, in die Höhle einschreien oder Äste einschmeißen, ob sich da irgendwas rührt drin, dass man da sicher gehen kann, wenn man reingeht. Aber wie gesagt, in Deutschland ist jetzt da keine große Gefahr, dass da gefährliche Tiere drin sind. Des Weiteren ist sehr wichtig, wenn es sich eine Höhlen besucht, bei der ist jetzt die Gefahr nicht so groß, weil die sind am vorne offen, da ist richtig ein leichter Zug drin. Von dem her ist ja kein Problem, dass sie Gase ansammeln. Aber es gibt auch in Deutschland Höhlen, wo sie verschiedene Gase, zum Beispiel Kohlenstoffdioxid, anreichern durch verschiedene Faulprozesse in der Höhle, also CO2. Und ja, das CO2 ist ja schwerer wie Luft, also das sinkt am Boden und ist absolut tödlich, wenn man da reingeht. Also da gibt es auch in Deutschland Höhlen mit verschiedenen Gasen, nicht nur Kohlenstoffdioxid. Da seid vorsichtig bitte. Man kann natürlich mit Messgeräten da reingehen, wenn man die hat. Das Gerücht, dass man mit einer Kerze so reingeht und schaut die Flamme an, und wenn die Flamme kleiner wird und geht aus, dann muss man schnell verschwinden, das vergesst ganz schnell. Weil wenn die Flamme ausgeht, hat sie schon lang weg. Das ist nur Gerücht, also das funktioniert nicht. Okay. Was auch noch sehr wichtig ist in so Höhlen, wenn es die betretet, beachtet bitte, dass die Höhlen teilweise sehr rutschig sind, feucht sind. Es hat da ein feuchtes Klima drin meistens. Die Temperatur liegt zwischen 8 bis 10 Grad oder auch kühler. Und da sollte man sich darauf vorbereiten. Man sollte auch die ganze Gegebenheit anschauen an die Decken, ob da was runterfallen kann, irgendwelche lose Steine oder so. Am besten einen Helm aufsetzen. Ich mache das jetzt nicht, aber bitte macht es auch nicht nach. Das ist meine Sache und macht es ja bitte nicht so. Was ganz wichtig ist auch noch, ist Höhlen, gerade wenn es jetzt regnet, so wie heute Abend, soll es ja stark regnen und Sturm geben, was gesagt haben im Wetterbericht, dann ist wichtig, so wie da in Hanglagen, dass man das auch beachtet, dass eine Höhle überflutet werden kann. Das geht ganz schnell. Das ist in der Höhle definitiv nicht der Fall, das weiß ich habe mich im Vorfeld informiert darüber. In der Höhle ist nichts bekannt, dass da Wasser stark eintritt und das überflutet wird. Und von dem her, ja, möchte ich euch nur die Tipps geben. Und was ich noch dazu sagen möchte, bitte geht langsam an so Höhlen, schaut euch alles ganz genau an, da passiert nichts herin und geht nicht allein an Höhlen. Ich mag es da nicht gescheit daherin, aber ich möchte einfach für Leute, die nicht viel Erfahrung haben, ein paar Tipps, was ich auch weiß, weitergeben. Und das liegt mir sehr am Herzen, dass euch da nichts passiert. Und wie gesagt, was ich mache, ist meine Sache. Ich bin für mich selbst verantwortlich und mache es hier bitte anders. Ja, ihr seht hinter mir eine schöne Lagerfeuerstelle. Da habe ich damals schon was gekocht drauf und da möchte ich auch noch ein paar Worte sagen. Wenn es in geschlossenen Höhlen hat, bitte kein Feuer nicht, das ist sehr wichtig. Ihr könnt euch ja denken, warum, da ist man schneller tot, als man recht ist. Und in diese Höhle geht es aber, die ist hinten offen und vorne offen. Das Feuer ist weiter vorne, also der Rauch wird sehr gut abziehen drin, das weiß ich, weil ich schon mal gekocht habe drin. Aber in geschlossenen Höhlen bitte kein offenes Feuer. Auch nicht Raucher drin oder einen Gaskocher anzünden oder sowas, das lasst lieber bleiben. Wenn es nach Höhlen geht, der ist es auch nicht so problematisch, weil die nicht groß ist. Aber nehmt euch gute Taschenlampen mit, nehmt euch Ersatztaschenlampen mit und, was ein Tipp ist von mir, nehmt euch noch ein paar Knicklichter mit und geht bitte allein in die Höhlen rein. Okay, dann fangen wir mal an und richten wir uns mal ein bisschen wohnlich ein.
Ja, das reicht jetzt einmal vorerst. Man soll sich immer ein bisschen mehr Brennholz machen, wie man denkt. Weil meistens braucht man ein bisschen mehr, vor allem auf Nacht ist es noch ziemlich kalt momentan. Wir haben noch Minusgrade. Und ist ja nicht schlimm, wie ihr seht, ist vom letzten Jahr noch ein bisschen was da. Wenn man wieder auf den Platz kommt, freut man sich, wenn was vorhanden ist. Man kann das Ganze verpacken und irgendwie von unter einschirmen, was trocken ist. Und vielleicht kommt man nochmal her, so wie mein Fall, und dann freut man sich. Ja, es gibt viele, die schreiben in Kommentarfunktionen, dass sie Angst haben, dass man mal den Finger wegkauen oder so. Ja, das ist jetzt meine Sache. Ich mache schon immer so Holz und ich habe auch schon mit dem Finger da weggeschnitten. Ich muss sagen, damals war ich noch so verrückt und da haben wir den dann im Krankenhaus ohne Betäubung annähen lassen, weil sie mal wissen wollten, wie das ist. Ich mache es nicht mehr. Und ich habe gesagt, ich zeige euch eine Variante, die nicht so gefährlich ist für Leute, die sich das nicht so trauen. Ich mag ja da keinen animieren, dass es sich wehtut. Und zwar kann man ganz einfach so ein Holzstück nehmen, man nimmt einen langen Stock, legt den drauf und dann kann man auch so Holz machen. Das ist auch kein Problem. Und da ist die Gefahr sehr gering, dass man weh tut. Das ist so ein Tipp nebenbei. Ja, da habe ich noch einen kleinen Tipp für euch. Jeder, der draußen schlaft, kennt es. Die Plagegeister, das Ungeziefer, diesen Schlafsack reinkragelt und beißen. Das ist sehr unangenehm. Da ist jetzt so ein Moskitozelt oder Hängematte natürlich sehr vom Vorteil. Aber man kann sich auch sehr gut ganz einfach draußen schützen. Und zwar, wie es hier ist natürlich perfekt. Hier ist sehr viel Asche vorhanden. Man zerkleinert die Asche ganz fein und streut um seinen Schlafplatz. Das hält weitgehend das meiste Ungeziefer fern. Das probieren Sie mal aus, das ist ein guter Tipp.
Ja, an der Stelle möchte ich jetzt einmal einen Abonnenten von mir danken, und zwar den Daniel Kaufmann. Der hat mir angeschrieben, ob ich Interesse habe an solche Fangriemen aus Carbon und aus Paracord. Ich zeige euch gleich eine Nahaufnahme. Der hat mir die zugeschickt, kostenlos, und hat mich echt super gefreut. Danke Daniel, gell? Wirklich, schaut top aus. Ich habe so meine schönsten Ausrüstungsgegenstände drauf gebaut, an meine meistgebrauchte Taschenlampe und an mein Messer. Und das trage ich in Ehren. Schauen wir uns jetzt kurz einmal in einer Nahaufnahme. Also man sieht es hier an meiner Taschenlampe, die ich am meisten brauche, habe ich die Fangriemen drauf gebaut. Die sind hier aus Carbon, mit so Carbonringe zum Verstellen, dass man sauber anpassen kann, und habe so an meine Jacke drauf gebaut. Die schauen top aus. Ich freue mich unheimlich stark drüber. Wirklich Daniel, hast du es schön gemacht, gefällt mir, und sage nochmal danke dafür. Und wer Interesse an sowas hat, kann man gerne mal schreiben, und ich stelle euch dann in Kontakt mit Daniel her. Ja, ich bin jetzt gerade dabei, die Höhle abzusichern, zumindest diesen Eingang hier. Das sind so Spielereien von mir. Ihr wisst, ich tue das ganz gern, macht keinen Sinn, aber egal. Spaß muss sein. Und mache hier mehrere Stolperdrähte und Alarmauslöser. Die kennt ihr ja, die sind unheimlich laut. Und falls doch jemand kommen sollte, dann will ich frühzeitig alarmiert. Ja, heute gibt es ein schönes Steak. Ich mache es heute in der Pfanne. Normalerweise mache ich es nicht in der Pfanne, das wisst ihr ja. Ich mache es meistens auf der Glut. Aber ich möchte die Pfanne auch mal ein bisschen genauer kennenlernen, wie sie die verhält beim Fleischkocher. Und von dem her, wie ich es in der Pfanne mache. Und schauen wir mal, was rauskommt dabei.
Ja, das Essen sehr gut. Hat wirklich sehr gut geschmeckt. Und jetzt will wir noch einen schönen Tee machen. Und anschließend will ich noch 1-2 Stunden wieder im Buschbox schauen. Das ist mein Fernsehprogramm heute. Und dann lege ich mich ins Bett. So schaut's aus. Das Programm hier ganz allein da raus, das schaue ich am lieber stundenlang. Ich möchte das auch ein bisschen anschauen. Ja, meine Damen und Herren, ich lege mich jetzt ins Bett. Es ist noch nicht spät. Es ist 10:30, aber ist egal. Der frühe Vogel fängt den Wurm, das wisst ihr. Und von dem her, ich stehe gern früh auf. Also, bis morgen in der Früh. Macht es gut.
So, guten Morgen, grüß dich. Ja, viele von euch haben es bereits mitgekriegt im Video. Da unten verläuft eine Straße, die ist ungefähr 1 Kilometer entfernt knapp. Und da in das Tal einer, in die Schlucht, nicht Tal, in die Schlucht einer, halt halt ist ziemlich stark. Das ist leider ein bisschen ein Problem da, aber das kann ich leider nicht ändern. Von dem her habe ich ein bisschen gebraucht zum Einschlafen, bis es ruhig geworden ist im Straßenverkehr. Und habe dann wunderbar geschlafen. Ja, das war echt schön. Draußen hat es geregnet. War wirklich gut, dass ich da reingegangen bin. Und ja, ich bin ja dann früh morgens so gegen 2 Uhr öfter aufgekommen. Aber es war mir eine Fledermauserin bei mir. Muss aber dazu sagen, das ist keine Fledermaus-geschützte Höhle. Aber die ist da drin einmal angeflogen. Ich habe sie mit der Taschenlampe kurz beobachten können, dann ist es wieder raus. Einmal was Schönes. Habe ich auch noch nicht gehabt. Des Weiteren war dann ein Uhu da, der war lang da, der ist da drüben irgendwo gesessen. Ich habe ihn rübergelegt, hat ihn aber leider nicht gesehen. Und hat lang, wahrscheinlich mich beobachtet, hat schöne Geräusche gemacht, wie es der Bobo macht. Und ja, war schön. Der ist ja gegen 4:30 Uhr circa um den Dreh ist er da wieder vorbeigeflogen, ganz laut geschrien und rauf im Wald. Da ist noch ein zweiter Uhu gesessen drum anscheinend, haben sie noch ein bisschen unterhalten. War ein wunderbares Konzert, hört man sehr selten, leider. War aber sehr schön für mich. Ja, ich bin einmal aufgekommen, dann, es hat in der Umgebung ein Jäger geschossen. Einmal ein lauter Knall, dann war es ein bisschen was anderes, das war wahrscheinlich dann noch ein Fangschuss. Da bin ich natürlich aufgekommen, klar. Und was wirklich brutal war da drin in dieser Höhle, waren die Mäuse. Es sind unheimlich viele Mäuse umeinander. Die haben mich wirklich auf Trab gehalten in der Nacht. Also die sind teilweise über meinen Schlafsack drüber gekrabbelt, sind in meinen Rucksack rauf, weil ich beobachtet habe einmal. Eine ist im Pfeilflaschenbecher, eine hat noch runtergeschmissen, ich habe einen Herzinfarkt gekriegt. Die andere ist in Taschen hinter eine. Also auch ganz lustig. Mein Gott, das gehört dazu, ich bin in ihrem Revier und von dem her muss ich mich da ein bisschen anpassen. Aber so, das Resümee von so einer Höhlenübernachtung ist cool. Ich schlafe zwar lieber im Wald draußen, aber so eine Höhle hat auch was, ist ganz was Besonderes, muss man sagen. Okay, dann sind wir soweit durch. Wie gesagt, ich habe mein Lager schon weitgehend geräumt, das will ich jetzt mal sauber ausputzen alles und sauber machen, dass keine Spuren hinterlassen. Und dann marschiere ich da rauf, schauen wir noch ein bisschen die Felsformationen da oben an und dann muss ich noch ein paar Kilometer zum Auto gehen und dann war es schon wieder für heute für mich. Ich hoffe, das hat euch ein bisschen Spaß gemacht. Mir hat es Spaß gemacht, war sehr schön und ja, dann sehen wir uns auch bald wieder. An dieser Stelle wünsche ich euch wie immer viel Glück, Gesundheit für die Zukunft, für das Jahr, für die komplette Zukunft. Und ja, dann werden wir uns demnächst wieder sehen. Mit was für ein Thema, keine Ahnung, ich weiß es noch nicht. Da bin ich immer sehr spontan, das wisst ihr. Und ja, dann gehen wir durch. Macht's es gut, schönen Tag noch.